Gute Morge und willkommen zu einem neuen Video da auf meinem Kanal. Ich bin frisch rasiert, meine Haare sind auch ein bisschen geschnitten, aber es soll da gar nicht um mich gehen, sondern um etwas richtig Geiles. Und zwar, PostFinance und mYinsanity haben ein hammergeiles Turnier auf die Beine gestellt. Und zwar geht es da um NHL 20. Klar, es sind auch andere Turniere mit League of Legends und Brawl Stars, aber da geht es natürlich um NHL 20. Wie erwähnt, ein hammergeiles Turnier, ein 2 vs 2 Turnier. Das heißt, wenn du dich schon immer mal hast wollen messen mit deinem Kollegen zusammen gegen andere, dann melde dich an. Und zwar jetzt. Nicht gestern, nicht morgen, jetzt! Okay, gestern geht zwar nicht, aber egal. Du weißt, was ich meine. Einfach jetzt anmelden. Und wo? Natürlich findest du die entsprechenden Links unten in der Videobeschreibung. Denn das allererste Qualifier findet schon diesen Samstag statt, am 12. September. Wenn dir der Termin nicht passt, denkst du, nein, scheiße, geht gar nicht. Keine Panik, es gibt einen zweiten Termin, und zwar der 26. September. Dort findet die zweite Qualifier statt und am Schluss ist das große Finale am 4.10. live am Hero Fest. Wenn du jetzt auch einer bist und denkst, nein, ich möchte dort gar nicht mitmachen oder ich kann nicht mitmachen, aber ich will gleich ein Teil davon sein, dann kannst du das. Denn die beiden Qualifiers werden live auf Twitch gestreamt, natürlich. Die Links zu dem entsprechenden Twitch-Kanal findest du auch jetzt unten in der Videobeschreibung. Und es lohnt sich wirklich, bei diesen Livestreams dabei zu sein, denn du hast die Möglichkeit, zum einen irgendwelche Sachpreise einzustecken und einer von diesen Preisen ist sogar zwei Tickets fürs Finale am Hero Fest. Also es lohnt sich mehr als nur einmal, zum dort reinschauen, sondern zum wohl einmal reinschauen und nämlich drinnen bleiben und beim zweiten Qualifier auch gerade zuschauen, damit du dann live beim Finale kannst vor Ort sein. Und dort hast du natürlich auch die Möglichkeit, wenn du willst, mich zu treffen. Denn ich werde auch beim Finale sein. Ich kann das, beziehungsweise ich darf das zusammen mit dem Swiss Sid das Finale casten, aber nicht nur das Finale. Wir casten natürlich auch die beiden Qualifiers. Das heißt, wenn du da reinschaust in den Stream, dann siehst du zumindest ein bekanntes Gesicht, nämlich meins. Und ich probiere mich da als Moderator, um das Ganze zu casten. Also wenn du das schon immer wieder mal hast wollen erleben, dann ja, gibt's nur eins. Komm in den Stream rein und mach mit. Hey. Mich ein bisschen unterstützen und natürlich die Spieler dort auch voll unterstützen. Vielleicht macht ja ein Kollege mit, wer auch immer, aber auch wenn nicht, also, ich muss da nicht irgendwelche Variablen erzählen. Es wird einfach geil und du solltest unbedingt dabei sein. Ob jetzt ein aktiv beim Spielen oder beim Stream, beim Zuschauen, spielt absolut keine Rolle. Deine Unterstützung feiern wir, egal auf welche Art und Weise. Und wie erwähnt, du findest die wichtigsten Informationen bzw. Teilnahmebedingungen, zum Beispiel, dass man muss mindestens 12 sein etc. Alles natürlich auf der entsprechenden Seite und die verlinke ich dir unten in der Videobeschreibung, wo du dich kannst anmelden. Alles Mögliche findest du dort, wo wichtig ist, zum können teilnehmen, oder eben die Links zum Stream. Also ich hoffe, die können bei der Livestream anzutreffen oder dann sogar beim Finale direkt zu Bern am Hero Fest. Ich freue mich drauf. Wenn du dich auch darauf freust, zeig doch das mit einem Daumen nach oben und teile das überall auf Social Media etc. Erzähl deinen Kollegen von dem hammergeilen Turnier. Jetzt bin ich jedoch draußen, denn ich will dir nicht deine Zeit klauen, damit du nachher sagen, hey, der hat so lange gelabert, ich habe mich nicht können anmelden. Also, ich bin draus, meld dich an, wir sehen uns. Einen schönen und ciao!